3, 2, 1, 0. 11 Bar ist eine Zigarette nur mit Flavor. Das Süße lenkt dich ab, denn das ist lecker. Aber deine Lunge ist am Ende auch schwarz. Gangster. Du bist besser als eine JBL-Box. JBL-Box. Hast du dazu? Wir haben 20:23 Uhr am 20.02.2023. Das ist Zimmer Nummer 23. Tana wird heute 21. Juhey. Wie fühlt es sich an mit 21 Jahren? Mit 21 Jahren, da fängt das Leben an. Mit 21 Jahren. Da hat man Spaß daran. Sag mir, wie gut meine Wohnung schon eingerichtet ist. Boah, krass. Das habe ich selber gemalt. Einfach ungespielt. Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Vlog. Hanna lebt jetzt schon seit wie lang? Lebst du in dieser Wohnung? 3 Monate. Hanna lebt seit 3 Monaten in dieser Wohnung und sie hat bis jetzt das und diesen Tisch und das Regal. Das Sofa gehört nicht hier. Auf jeden Fall, wir gehen in so ein Einrichtungshaus mit blauen Wänden. Sind es blaue Wände? Ich habe auf jeden Fall Bock drauf. Schöttbula. By the way, Hanna hat sich ein neues iPhone 14 Pro gekauft. Oha, bei dir läuft. Aber bei ihren technischen Kenntnissen läuft nicht so, denn sie hat jetzt einfach 2 Handys. Sie hat sich so gedacht, nee, ich übertrage die Datei nicht. Das hat eine SIM. Das hat keine SIM. Was hat denn das? Das hat Insta, TikTok, Fotos, Mails, Bank. Da hab ich Insta offen und da einfach TikTok. Du musst Tasche von der Zugspitze weg, yeah. Ich bin kein von dem Mount Everest. Oh. Das ist ein Lifehack von mir. Fake-Pflanzen sind nicht mehr so hässlich, wie man denkt. Kauft euch Fake-Pflanzen. Das sieht man von Weitem nicht, das sieht niemanden, außer von nah. Kaum ist die Kamera aus, kann ich da schon selber ziehen. Ich hab schon gewundert, warum du das vorher freiwillig selber gemacht hast. Du weißt ja, ich bin der richtige OG, aber du bist der zweite OG. Danke, aber scheiße. Wollen wir zusammen mal Kinderwagen, also probieren, ein Kind zu machen? Hanna hat jetzt gerade 20 Minuten an einem Bild gemalt. Länger. Die Leute beschweren sich immer so, dass ich mal wie ein Grundschulkind und nicht wirklich malen kann, so wie da. Ungespielt. Und ich wollte jetzt ein Bild verschönern, damit ich beweise, dass ich schon malen kann. Ja. Das ist auf jeden Fall gelungen. Eine Stunde Arbeit. Schreibt in die Kommentare, wie viel ihr dafür bezahlen würdet. Ja, shut up. Von was? Digga, das sieht ja voll geil aus, hä? Morgen, wir fahren heute nach Berlin zur Premiere vom Film Sonne und Beton von Felix Lobrecht und da fragt man sich natürlich, wieso bist du dort eingeladen? Ich glaube, viele Leute wissen tatsächlich nicht, dass Felix und ich früher zusammen in die Schule gegangen sind, in Basel. Wieso filmst du jetzt? Das war ein Spaß. Nee, wir haben mal zusammen mit 1 Live die Jungs von WWW geprankt und ich musste mal für ihn einen Text vom Hochdeutschen ins Schweizerdeutschen übersetzen und das klang dann so. Sali zusammen, was geht ab? Am Donnerstag gehen endlich Tickets für die All-You-Can-Eat-Tour im Frühling in Verkauf. Felix Lobrecht, Felix Lobrecht. Ist es was? Das ist nicht meine, das ist nicht deine, das ist unsere Stadt. Ich muss ja ganz ehrlich sagen, ich weiß nicht, wieso ich mir diesen Schal gekauft habe. Es gibt wirklich absolut keinen Grund. Ich will den auch nicht anziehen, weil dann sieht man direkt aus wie so entweder wie ein Drogendealer oder möchte gern Rapper. Also du kannst auswählen. Nee, eigentlich ist das für Oma, das war's. Ist wirklich cringe irgendwie. Nee. Hä? Der Oma-Look, der Drip. Ja, aber ja, ich weiß auch nicht, Digga. Ein Tag vorher in der Großmetropole Wien. Hallo, ich bin Adi und ich habe mir einen Gucci-Schal gekauft. Das war die dümmste Entscheidung ever. Danke, tschüss. Aber ich kann jetzt mit einer Gucci-Tasche durch die Stadt laufen und mit Trainerhosen wie so ein Drogendealer. Juhui! Das ist voll der geile Sound gerade. Was ist deine Meinung zu Felix Lobrecht? Ich hab ihn noch nicht kennengelernt. Cancel him. Auf jeden Fall, so sieht Berlin aus. Das ist mal wieder wunderbar. Berlin alternativ. Yay. Wir haben alle gern, außer die, die wir nicht gern haben. Also, wir haben uns jetzt angezogen. Ich bin die Marketing-Mitarbeiterin, die schon ein bisschen gestresst ist vom ganzen Trubel heute und deswegen schon ihr 5. Bier in der Hand hat. Ich habe gestern die Hose von Hanna zusammengenäht, was man sagen muss. Da kann ich die Geschichte bitte erzählen. Ja, die Hose, die passt schon, die ist jetzt auch zu groß, aber die kann ich nähen. Ich war so, hä, krass. Ich hab sie auch genäht. Du hast sie genäht. Okay, ja. Ich war echt erstaunt, ja, dass du nähen kannst. Ich meine, du hast es ja geschafft. Ja, ich habe einen Denkfehler gemacht. Ich habe die Naht nach außen gemacht. Jetzt hast du halt hier hinten so einen Schwanz. Ich weiß auch nicht genau, was ich gedacht habe. Ich habe hier oben dieses Adidas-Ding, dann unten irgendwelche Anzugshosen und dann wieder Adidas-Adiletten. Erzähl mir mehr. Wieso machen wir eigentlich so ein großes... What the fuck? Das Süße lenkt dich ab, denn es ist lecker. Aber deine Lunge ist am Ende auch schwarz. Wirklich viel Spaß, mach doch mal Lärm, bitte! Morgen, wir haben es 5:30 Uhr, wir sind bis jetzt nicht feiern gegangen, wir sind pennen gegangen nach der Premiere und jetzt gehen wir auf den Flug zurück. Wir wollten nach der Premiere eigentlich noch feiern gehen, dann waren wir hier so im Hotelzimmer und haben so gedacht, nee, Digga, wir gehen pennen. By the way, für die Leute, die es noch nicht mitbekommen haben, ich bin umgezogen in meine erste Wohnung. Es ist so weird, einfach in die eigene Wohnung nach Hause zu kommen und nicht nach Hause zu gehen zu den Eltern. Jetzt erstmal einen Schluck Alge, Digga. Ich weiß gar nicht, wie chaotisch dieser Vlog wurde. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns beim nächsten Video auf diesem Kanal. Bitte nicht liken und abonnieren. Wieso liege ich am Boden? Okay, 5, ja. Machen wir nochmal eine 5. Und Yahtzee. So würfelt man Yahtzee. Chili.